back to the train. Sitting here like a fool. Feels like it was just a few seconds ago I was traveling here. No, think straight. I got hit by a car, woke up, and these things have been trying to kill me since. I mean, what is actually happening with me? Mom keeps telling me to get home, but why? How would that solve any of the crazy shit I've seen? I can't even contact the police here. Everything is just fucked. Could it be that I'm just hallucinating? No, seriously. Am I? Or is there something else? I keep thinking back at that doctor guy. Well, he is crazy, all right. But could he have done something to me? Seeing as he wears a gas mask. Or is all this just not real? I'm confused. I'm just very confused. So many questions, but no answers. I'll see what happens when I come home. Okay, draußen pisst's schön und wir sind unterwegs mit dem Zug. Ja, pass mal auf. Speicherpunkt, gell? Tu mal speichern. Und ich hab grad noch eine Knarre, gell? Da soll ich dahinter gehen, ha? Da war auf jeden Fall ein Geräusch, gell? Vor der Tür. Ich krieg Besuch, schön. Aus mit dir! Marotzer. Ja, gibt's denn da Muni? Healing. Der Hausmeister. Muss aufpassen, gell? Die machen ziemlich gut Schaden, die Viecher. Und Muni gibt's keine. Geizig, ja. Oh Gott, stockfinster. Oh, das ist gut. Ein M16, aber dafür hab ich kein Licht. Das ist scheiße. Nix, eh? Und da haben wir ebenfalls nix. Da wieder besser, ha? Machen wir den da. Gottes Willen. Wo ist denn das schön? Weg mit dir. Und du? Du Traumtänzer. Geh her da, Herr Hausmeister. Verschwind! Blinder Passagier. Bin noch beschäftigt. Hausmeister. Nimm das da wieder. Muni haben wir keine, gell? Schade. Wo lauf ich eigentlich hin, ha? Oh, schau dir das an. Großzügig. Zwei Magazine. Und ich bin fast tot. Diese Saubauern. Moment einmal. Und bei Gelegenheit muss ich mal wieder ein Ding finden, gell? Ein Medikit. Zwei Stück hab ich noch. Reicht's aber. Aus mit dir. Und da hab ich einen Fuß. Um Gottes Willen. Die ganze Mühe nur, dass ich einen Fuß find. Einen abgeschnittenen Fuß. Was für eine Scheiße, ha? Okay, geh zurück. Monster. Ah ja. Einige. Und jetzt ist Ruhe, oder was? Gott sei Dank. Es ist stockfinster. Ja, pass auf. Muss ich wahrscheinlich den Fuß da rein tun, ha? In den Koffer. Wo war denn der? Und der Zug ist zu eng, gell? Ich bleib überall hängen. Was? Shit. My bag. Okay, wir befinden uns in Kapitel 6. Scheiße, ich seh schon. Wir müssen klettern. Ja, das kann ja was werden. Ich häng fest, schön. Um Gottes Willen, ich komm nicht durch. Ganz langsam. Ja, was jetzt? Schön. Ja, bin ich blöd. Ich komm nicht durch, ey. Ja, was macht der? Bin ich runtergefallen. Ja, ich seh schon. Das könnte heikel werden. Schön, da kommt nicht durch. Ganz langsam muss ich. Ein Bug, ha? Das ist ein Bug. Kann gut sein. Ja, das heißt, ich brauch Geduld, ha? Schneller kann ich nicht. Muss ich schauen, dass ich da nicht runterfall. Ja, mach jetzt. Jetzt bin ich da rum. Ja, um Gottes Willen. Das auch noch. Unter Zeitdruck. Wo muss ich hin? Weil ich das schaff. Ich glaub, das schaff ich nicht, ha? Ja, bin ich da rum. Wo muss ich hin? Ich fürchte, dass der Zug früher oder später stürzen wird, ha? Wohin? Ich spring, ich spring. Ich hab's geschafft, schön. Um Gottes Willen, war das knapp. Was ist jetzt los? Scheiße, ich hab alles verloren, schön. Ja, das auch noch. Jetzt hab ich nicht mehr Waffen mehr. Ja, was tu ich denn jetzt? Jetzt soll ich einen Weg finden. Was? In den Wald. Aus dem Wald. Was denn für ein Wald? Bin ich eine arme Sau, ha? Jetzt hab ich noch nicht mehr Lampen. Und keine Waffen. Dafür wieder ein Audi. Wald. Der Wald, ha? Eine Laterne. Better than nothing, I guess. Ein Knüppel, schön. Und mein Inventar ist ziemlich klein geworden, gell? Noch kleiner als davor. Pass mal auf. Das da auf die 1. Das da auf die 2. Ja gut, und das kann ich mir auf die 3 legen. Hab ich ja nimmer mehr. Gottes Willen. Mit dem Holzknüppel gegen Monster. Und da ist eine Tür. Wahrscheinlich möcht er, dass ich da durchgeh. Unheimlich, ja? Unheimlich. Seh nichts mehr. Lauter Bäume. Ich seh ja nichts, weil ich dauernd den Knüppel vorm Gesicht hab, gell? Eine Mauer. Und da hinten leuchtet was. Ist da jemand? Ich bin's. Jupiter. Ich hab mich verlaufen. Brauche ein Handy, damit ich telefonieren kann. Jetzt hab ich ja noch nasse Füße. Soll ich da mich, ha? Kann ich da rauf? Nicht rauf. Wo soll ich dann hin? Ha? Klar muss ich da rauf, oder? Ich häng fest. Jetzt häng ich fest, steckt das? Ich komm nimmer vorwärts. Scheiße. Jetzt das. Ich hätt schon gemeint, ein Bug. Wahrscheinlich muss ich dafür, ha? Jetzt hat. Diese blöde Springerei, gell? Bin langsam zu dumm. Oh Gott. Ja, seht schon, das ist nicht so einfach. Jump and Run aus der Ego-Sicht ist nicht so mein Ding. Oh Gott. Na gut. So dauert es ein bissel länger, gell, das Projekt. Hilft ja nix. Komm nicht rauf. Dieser Idiot ist mir zu blöd. Dass er mir da umspringt. Und ständig hat er keine Puste mehr, gell? Weiß nicht warum. Bin ich wieder runnergefallen. Er schnauft. Von was schnauft er? Ja, komm, du Gaffe. Ich bin so blöd, dass ich da raufkomm. Jetzt springt er schon gar nicht mehr. Er ist fix und fertig. Ja, ich komm da nicht um. Weiß nicht. Wie hab ich das vorher gemacht? Und jetzt hätt ich schon gemeint, im Bus war das die härteste Stelle, gell? Mit dem Fenster. Jetzt hab ich die härteste Stelle gefunden. Ja, keine Panik. Oh Gott, i drah durch. I kimm nicht umme. I fall dauernd obbe, weil mir dieser Depp zu schnell läuft. Immer wenn i Sprinten druck, dann rennt er noch schneller. Scheiße. Wer macht denn solche blöden Stellen, ha? Diese Lampe liegt mir aa im Weg. Jetzt vielleicht, ha? Ja, Gott sei Dank. Die lag i ruhig, ha? Moment. Ja, war das eine blöde Stelle, ha? Ach, eine Tür. Na gut.